Ja, mir haben ja früher net viel gehabt. Na, mir haben net viel gehabt. Mir haben ja praktisch noch barfuß in die Schul gegangen. Fuhrerschock TV. Wie alt ist der Kali? Bin ich? Nein, das tue ich verpixeln. Was tust du da? Na, das. Was tust du da? Ich wollt eigentlich. Lass das jetzt, mach rein. Das Mühlwerk einstellen. Das kann man nicht einstellen. Der möchte das Mühlwerk einstellen. Die große Pfeffermühle hast du nimmer, gell? Was ist denn jetzt da verkehrt dran? Dass die Körnung nicht passt. Ja, die ist geil, wenn's größer sind. Na, es muss ja größer werden. Ja, es ist ja groß. Ach so, okay. Okay, cut. Tomaten hast du uns Mexiko gemacht. Ja, Mais, schöner Biomais. Mais. Brauchen wir zwar heute nicht, aber ja. Nein, weil die hab ich aus Indien. Die hab ich in Indien gekauft. Den ganzen Sack und so. Wir müssen uns beeilen und Michael hat nämlich Angst, gell? Weil das ist quasi Unkraut. Die wachsen überall. Kann man sich einfach nehmen. Genau, also einen frischen Spinat kann man sich einmal eingefroren kaufen. Das ist überhaupt kein Thema. Der bleibt genauso frisch, als wenn er wirklich frisch war. Ja. Das ist bei einigen Sachen so. Ja, die kommt schon. Haben wir den Ofen eigentlich schon vorgeheizt? Nein, das wollte ich dich vorher schon fragen. Was ist denn da noch drin? Bist du jetzt eigentlich aufgeregt, Fabian? Ja, ja, ich bin schon aufgeregt. Ich meine, das ist ja ganz was anderes. Ganz ein neues Milieu. Das kenne ich nicht. Also, und du warst bei der ersten Sendung aber auch ganz schön aufgeregt. Ihr beide wart bei der ersten Sendung aufgeregt. Wer sagt das? Ich hab's ja gesehen. Im Film hab ich's sogar noch gesehen. Dass man aufgeregt war? Ja, bei der zweiten war's um einiges lockerer. Bei der ersten war's. Ja, aber das war ja auch ein Pilotprojekt. Ja, eben. Ja, also wenn ich Steak mache, bin ich immer aufgeregt. Also wegen dem Steak an sich und so weiter. Ja, das ist ja immer wieder eine Herausforderung. Ja, das ist klar. Ja. Das ist klar. Aber jetzt mittlerweile läuft es schon. Den kannst du erstmal wegtun, den kannst du den Kali fragen. Na, unten musst du nicht rein, nur ducken. Nein, nein, nur da. So langt schon. Beim Edeka gibt's im Bioregal, ne, im Bioregal, gut und günstig Bio-Leberkäse. Der ist in Tunzenberg gewachsen, der Leberkäse. Sozusagen. Herangereift in Tunzenberg. Der ist beim Edeka im Bioregal, und wie man sieht, ist nur noch einer da, weil der geht weg wie warmer Leberkäse. Aische, was hast du am liebsten als Kind gegessen? Mein Lieblingsgericht war Nudeln mit Ketchup und Zucker. Aische, dir ist langweilig, oder? Wahrscheinlich, weil du halt gar nichts zum tun hast. Ja, wir werden jetzt noch Spezi kaufen natürlich und vielleicht ein Eis oder sowas. Eis? Vorm Essen ein Eis, ne? Vorm Essen gibt's kein Eis. Da wir natürlich nachhaltig arbeiten, schnell in warme Küche. Das ist dekadent und schwachsinnig, aber die schmecken einfach geil. Ob ich es hernehm oder nicht, weiß ich noch nicht, aber ich nehm's jetzt mal mit. Können wir mal über andere Sachen reden, ne? Über was zum Beispiel? Zum Beispiel, was hältst du von der ganzen Fuhrerschock-Thematik bezüglich Fuhrerschock? Also unsere Gäste beim Koch Fuhrerschock TV, die tragen natürlich ihren selber. So, gut. Ja, weil das haben wir gelernt in Tirol, auch vor dem Essen ruhig mal desinfizieren. Prost. So was Gutes. So was Gutes. Was machst du für ein Moree? Ja. Ein Weißherbst? Ja. Ein Riesling trocken? Nein, ich dachte, ein Rotwein. Ein Moree? Die, glaub ich, haben keine, sind die aus Amazon. Nein, die aus Amazon wollen wir nicht. Waschen wir außerdem. Also auch jeder. Das, glaub ich, ist sogar noch selber gebaut von mir. Ja, Presskartoffeln. Okay. Wir machen mal jetzt original Presskartoffeln. Eigentlich keine Presskartoffeln, sondern wir machen jetzt. Wir haben ja vorher, muss man dazu sagen, wir wollten eigentlich Pressknödel machen. Kaspressknödel. Kaspressknödel. Sind wir jetzt fertig, oder was? Lass das Ding ein wenig heiz. Wir betteln natürlich nicht nach Likes. Der Reim ist fett. Der Reim ist fett. Ich mach noch kurz eine Welle.